Sag mal, kennt ihr eigentlich Murray McDavid? Murray McDavid ist ein unabhängiger Abfüller. Die wurden mal gegründet, unter anderem von Marc Renier. Ich habe hier einen 11 Jahre alten Ardmore mit einem Bourbon-Fass-Finish. Koval. Leute, die mich kennen, die wissen, dass ich Koval sehr, sehr gerne mag. Love it! 11 Jahre ist der Kollege, 57,2 Volumenprozente. Ehrlich gesagt, nachdem ich den Korken aufgemacht habe, riecht es hier direkt nach auf. Puderzuckersüße dahinter. Zuckerwatte, so Vanillezuckerwatte. Ne? So ein bisschen angebrannte Marshmallows habe ich hier drin. Ja, ansonsten riecht er sehr klar, sehr frisch. Mal gucken, wie er schmeckt. Kräftig. Der Antritt, erst süß, richtig viel Feuer, Lagerfeuer, Anklänge von süßer Kolanuss und so ein bisschen Süßholz. Oh, der Rauch ist nice. Es schmeckt so, wie er riecht. Rauchiger Marshmallow am Lagerfeuer. Macht's gut.